Wer reitet so spät durch Nacht und Wind? Es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knabbeln voll in dem Arm. Er fasst ihn sicher, er hält ihn warm. Mein Sohn, was birgst du so an deinem Gesicht? Siehst, Vater, du den Erlkönig nicht, den Erlenkönig mit Korn und Schweif. Mein Sohn, es ist ein Nebelstreif. Du liebes Kind, komm, geh mit mir. Gar schöne Spiele spiele ich mit dir. Manch bunte Blumen sind an dem Strand. Meine Mutter hat manch gülden Gewand. Vater, mein Vater, und hörst du nicht, was Erlenkönig mir leise verspricht? Sei ruhig, bleibe ruhig, mein Kind. In dürren Blättern säuselt der Wind. Sitzt, feiner Knabe, du mit mir gehen, meine Töchter sollen dich warten schön. Meine Töchter führen den Nächtlichen rein und biegen und tanzen und singen dich ein. Mein Vater, mein Vater, und siehst du nicht dort, Erlkönigstochter am düsteren Ort. Mein Sohn, mein Sohn, ich seh's genau. Es scheinen dir alten beiden so rauf. Ich liebe dich, mich reizt deine schöne Gestalt. Und bist du nicht willig, so brauch ich Gewalt. Vater, mein Vater, jetzt fasst er mich an. Erlkönig hat mir leid getan. Den Vater grauset, er reitet geschwind. Er hält in den Armen das ächzende Kind. Er reicht den Hof mit Möhren und Not. In seinen Armen, das Kind war tot. Er reicht den Hof mit Möhren und Not. Sohn, wir können die auf dem Hof mit Möhren und Not. Vielen Dank.